Selbstoptimierung ist ein endloses Steigerungsprojekt ohne festen Zielpunkt. Das habe ich letztens in einem akademischen Paper gelesen und es hat mich zum Nachdenken gebracht. Wir streben immer nach mehr. Die besseren Kurven, die reinere Haut, weniger Falten, die effizienteste Routine. Selbstoptimierung ist ein Teil von Social Media und auch ein Teil von unserem Leben, auch von meinem. Aber das Streben kann manchmal auch zu viel werden. Und eben, es hat kein Ziel. Schau mal, wo du jetzt stehst, und dann denk mal zurück. Einmal bist du an einem Punkt gewesen, wo du gedacht hast, wenn ich das habe, dann bin ich glücklich. Und jetzt bist du da. Und anstatt endlich zufrieden zu sein, hast du schon wieder ein höheres Ziel gesteckt. Selbstoptimierung ist menschlich. Wichtig ist aber, dass man sich einmal Zeit nimmt und stolz ist auf das, was man schon erreicht hat. Und auch, dass nicht alles muss auf die Optimierung getrimmt sein. Du musst heute nicht schneller springen als gestern oder mehr Gewicht nehmen als letzte Woche. In unserer Gesellschaft ist Stillstand etwas Negatives. Dabei ist Stillstand auch Dankbarkeit, Zeit zum Durchschnaufen, stolz sein auf alle bisherigen Leistungen. Und es gibt einen Moment zum Nachdenken und man darf auch einfach mal ein bisschen sein. Weil möchte ich das wirklich? Oder ist das der Druck, den ich gesellschaftlich verspüre? Weil